Okay, was jetzt folgt, ist ein Vortrag es ist praktisch die Extended Version des dritten Teils. Es geht also um die Geldordnung, um das Geldsystem. Und ich hatte ursprünglich den Vortrag geplant oder benannt als der Fehler im Geldsystem. So hieß es mal. Aber eigentlich, wenn wir ehrlich sind, dann macht das Geldsystem genau das, was es machen soll. Es gibt also keinen Fehler im Geldsystem. Das Geldsystem ist tatsächlich absolut perfekt. Es macht genau das, was es machen soll. Und es ist auch in dem Sinne perfekt, als dass es, wir werden es später sehen, dass es genau unsere Entscheidungen reflektiert. Ohne unsere Entscheidungen wäre diese Art von Geldsystem nicht möglich. Ja, und deshalb die Evolution der Geldordnung. Es ist eher eine Verbesserung, eine Veränderung, eine Verbesserung. Aber trotzdem ist das aktuelle System schon perfekt. Aber die Perfektion heißt nicht, dass es sich nicht verbessern lässt. Der Untertitel ist, warum die Bankenkrise eigentlich eine Krise der Geldordnung ist, aus aktuellem Anlass, würde ich sagen. Die Bankenkrise, wenn wir durch sind mit dem Vortrag, denke ich, wird klar werden, warum diese Art von Instabilität schon eingebaut ist in dieser Art von Geldordnung. Und das möchte ich zeigen, wo diese Bankenkrise tatsächlich herkommt. Die Motivation, warum macht es Sinn, einen Vortrag über das Geld zu halten? Jeder weiß es eigentlich, dass intuitiv ist es klar, Geld regiert die Welt, aber wer regiert eigentlich das Geld? Wer hat die Macht über das Geld? Und es ist aus meiner Sicht zumindest so, dass sich viele gesellschaftliche Probleme, also in den öffentlichen Diskussionen, Polit-Talkshows und wo überall diskutiert wird, dass fast überall nur Symptombekämpfung gemacht wird. Das heißt, man spricht über hohe Arbeitslosigkeit, über die sozialen Sicherungssysteme, die zusammenbrechen und die Kluft zwischen Arm und Reich, die auseinandergeht. Und hier steht freie Fahrt für Wachstum. Also das ist dann, was gefordert wird. Wachstum ist dann das, was uns retten wird sozusagen, was Wohlstand für alle bringt. Aber ich glaube, dass das die Wurzel sozusagen nicht abdeckt. Also das erkennt die Wurzel, die Ursache des Problems, erkennt diese Art der Diskussion nicht, sondern es wird da einfach über Symptome gesprochen und es werden Symptome bekämpft. Also mal sinkt die Arbeitslosigkeit ein bisschen, dann gibt es Auswirkungen in andere Richtungen, aber das Problem wird nicht angegangen. Es findet also keine öffentliche Diskussion über die Geldordnung statt. Und ich bin davon überzeugt, dass wir dringend eine öffentliche Diskussion über die Geldordnung brauchen, wie Geld entsteht und wie diese Geldordnung aufgebaut ist. Ich werde beginnen mit volkswirtschaftlichen Grundlagen, das kann ich Ihnen leider nicht ersparen. Das ist, denke ich, dazu geeignet, um eine Basis zu legen, dass wir alle wissen, worüber wir sprechen. Also welche Funktion sollte das Geld eigentlich erfüllen? Wofür brauchen wir das? Warum ist es sinnvoll, dass wir Geld haben? Und was sind Inflation, Preisstabilität, Deflation, diese Begriffe? Damit es nicht durch diese Begriffe schon zu Unklarheiten kommt. Dann der Hauptteil wird sich mit unserem heutigen Kreditgeldsystem beschäftigen, im Einzelnen mit der Zentralbank als der Geldschöpfer des gesetzlichen Zahlungsmittels und dann mit den Geschäftsbanken, die unterhalb von den Zentralbanken operieren und die auch über eine Art von Geldschöpfung verfügen, und wir werden es uns im Einzelnen anschauen. Dann werde ich die Bankenkrise in Verbindung mit dem Liquiditätsproblem der Geschäftsbanken ansprechen. Und letztendlich der aus meiner Sicht wichtigste Punkt ist die Staatsverschuldung. Wo kommt die Staatsverschuldung eigentlich her? Warum gibt es überhaupt eine Staatsverschuldung? Und bei wem verschuldet sich eigentlich der Staat? Und dann abschließen möchte ich mit der Perspektive, also wie könnte es weitergehen in nächster Zeit und Lösungsansätze. Und zwar Lösungsansätze, die sich mit dem Geld grundsätzlich beschäftigen, mit der Geldordnung grundsätzlich, aber auch eine weitere Perspektive. Also was ist sonst vielleicht möglich?